Nee, eigentlich ist es das nicht, denn seit 2009 gibt es in Deutschland flächendeckend das Hörscreening. Da wird also direkt noch im Krankenhaus, direkt nach der Geburt, die Hörfähigkeit des Kindes untersucht. Das ist eine ganz einfache Messung. Da schläft das Kind in der Regel. Da wird die Funktionsfähigkeit des Innenohres und der äußeren Haarsinneszellen geprüft. Und da kann man also sehr, sehr schnell erkennen, ob das Kind gut hört oder nicht. Und ist es auch empfehlenswert, einen Hörtest dann alle Jahre wieder zu machen? Absolut, absolut. Es gibt ja bei den Vorsorgeuntersuchungen von U3 bis U6, da wird ja beim Kinderarzt getestet. Und es ist so, dass bei den ersten Anzeichen, wenn ein Kind schlecht hört, also im Prinzip, wenn es zu laut spricht, wenn es den Fernseher zu laut stellt, wenn es zu laut Musik hört, auch gerade über die Kopfhörer, das ist immer so eine Gefahr, oder auch das Vogelgezwitscher nicht mehr hört, dann empfehle ich auf jeden Fall, einen Spezialisten aufzusuchen, entweder einen Hals-Nasen-Ohrenarzt oder einen fachkundigen Akustiker. Wie ist das denn für Sie, wenn Sie Kinder wiedersehen? Bekommen Sie dann direktes Feedback von den Kindern und fühlen sich die Kinder auch wohl mit dem Hörgerät? Ja, ganz genau. Also wir prüfen dann bei den Terminen, es gibt ja regelmäßige dann Folgetermine, prüfen wir, werden die Systeme getragen, die werden auch ausgelesen, dann wird genau geguckt, wie lang ist die Tragedauer. Und dann schauen wir auch, werden die Systeme akzeptiert, sitzen die Otoplastiken noch, wie stark sind die Ohren gewachsen, in welchen Situationen befindet sich im Moment das Kind, ist es im Kindergarten, ist es schon in der Schule, braucht es externe Mikrofone. Das ist ja ganz wichtig, dass das Kind da auch möglichst keinen Nachteil hat. Denn wir haben ja dann in der Schule die Situation, dass wir Nebengeräusche haben, viele Nebengeräusche, dass wir Distanzen zu überbrücken haben. Und da ist eine ganz tolle Sache, dass der Lehrer dann ein Mikrofon bekommt, so ein Ansteckmikrofon, so ähnlich wie ich es jetzt an der Bluse habe. Und das Kind bekommt per Funk die Empfänger. Und dann bekommt es quasi das gesprochene Wort vom Lehrer. Oder es gibt auch noch zusätzliche mobile Mikrofone. Wenn die Mitschüler sprechen, bekommt das Kind dann direkt das gesprochene Wort in die Hörsysteme per Funk. Und das ist super klasse.